wachsam! Los! Die Peitsche spricht. Auf eure Posten! Er will meine Peitsche. Nach Saurons Willen. Los jetzt! In den Turm mit ihm! Die Peitsche spricht. Aufpassen! Sind Sie das? Ist das der Feind? Was? Das neue Wird Gebäude dieser ist Drecksack fertig. wieder aufwachen. Dann hat sie ihren Spaß mit ihm. Sie greifen uns an! Was ist das denn? Orks, erbärmlicher Abschau! In ein paar Stunden Noch wird ein dieser Gebäude Drecksack wieder aufwachen. fertiggestellt! Ja! Für das lidlose Auge. Hier drüben sind sie auch! Dieser Bursche ist nicht tot. Ich trage das Banner! Das Gebäude ist fertig! Die Peitsche spricht. Wir haben den Feind gefunden! Die alte Kanka will sich wohl einen kleinen Spaß gönnen. Das ist Wer das soll Lager das des Feindes! Banner tragen? Der Feind! Ich trage das rote Auge! Seht nur, wie die Orks Lass aus die der Grube Peitsche strömen! knallen. Ja! Hey, das Ding ist schwer! Dieser Bursche Noch ist ein nicht tot. Gebäude fertiggestellt! Wer will meine Peitsche spüren? Aufpassen! In ein paar Stunden wird dieser Drecksack wieder aufwachen. Wir Wo werden geht dann das fertig! Banner hin? Ein wilder Höhlen! Die Peitsche spricht. Macht euch bereit! Dann hat sie ihren Spaß mit ihm. Das Gebäude ist fertig! Wer soll das Banner tragen? Bleibt wachsam! Seid ihr bereit? Wer will meine Peitsche spüren? Sind Sie das? Ist das der Feind? Hey, das Der Ding Feind ist greift uns schwer! an! Macht euch Das bereit! Gebäude ist fertig! Lass die Peitsche knallen. Das kommt zum großen. Noch ein Gebäude fertiggestellt! Zuhören! Sie kommen von überall! Oh, diese neuen Wir werden hier nicht rasch schlimmer als die alten. Jetzt wird gekämpft! Diese Gebäude gehören dem Sie hat Feind! Spaß mit ihm. Ich werde sie legen. Wir werden angegriffen! Lasst keinen am Leben! Macht euch bereit! Ja! Die Peitsche spricht. Wer will meine Peitsche spüren? Orks! Verschont keinen von Die ihnen! alte Kanka will sich wohl einen kleinen Spaß gönnen. Zuhören! Ja! Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen! Die alte Kanka will sich wohl einen kleinen Spaß gönnen. In den Turm mit ihm. Seid ihr bereit? Was ist das denn? Achtung, Bogenschützen! Pfeile bereit machen! Bewegt euch! Uns hält nichts auf! Ja! Dieser Bursche ist nicht tot. Macht euch bereit! Wir kennen keine Gnade! Sie Wir hat riechen Spaß noch mit schlimmer ihm. als die Alten! Aufpassen! Der Feind! Macht euch bereit! Dieser Bursche ist nicht tot. Wir wären dann fertig! Noch ein Gebäude fertiggestellt! Kommt schon! Wer soll das Banner tragen? Uns hält nichts Mehr auf! Soldaten führen! Achtung, Bogenschützen sind In da! ein paar Stunden wird dieser Drecksack wieder aufwachen. Bogenschützen! Das kommt zum großen Auge. Zusammen mit allen. Da ist der Feind! Zuhören! Was sollen wir tun? Macht euch kampfbereit! Jetzt wird gekämpft! Sie weichen zurück! Seid ihr bereit? Verschont niemanden! Bleibt wachsam! In ein paar Stunden wird dieser Drecksack wieder aufwachen. Banner! Wo geht das Banner Für hin? das lidlose Auge. Dieser
Bleib wachsam! Die alte Kankra will sich wohl einen kleinen Spaß gönnen. In den Turmelin! Lass die Peitsche knallen. Die Peitsche spricht. Die alte Kankra will sich wohl einen kleinen Spaß gönnen. Was? Ohne Pause. Wir werden Wer dann soll das fertig. Banner tragen? Aufpassen! Was? Los jetzt! Aufpassen! Kommt schon! Macht euch bereit! Sie greifen uns an! Zuhören! Was? In ein paar Stunden Er wird will dieser meine Drecksack wieder aufwachen. Bleibt wachsam! Hoch mit euch, ihr Mann! Macht euch bereit! Arms über! Aufpassen! Der Feind ist in unserem Lager! Noch ein Gebäude! Macht euch fertig bereit! gedreht. Aufpassen! Wieder an! Wir werden angegriffen! Hoch mit euch, ihr Maden! Wir müssen sie demütigen! Ich werde sie nehmen! Aufpassen! Los! Lass die Peitsche knallen! Kommt schon! Für das liedlose Auge! Haltet eure Stellung, ihr Maden! Nicht noch schlimmer als die Alten! Sie hat Spaß mit mir. Das Lager! Ich werde sie Der nehmen! Drecksack wieder aufwachen. Macht euch bereit! Ich lass mir gar nichts befehlen. Eine neue Horde Orks! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Bleibt Morgulraten. wachsam! Furtenberg. Seid ihr bereit? Werft sie nieder! Dieser Ort gehört dem Feind! Jetzt wird gekämpft! Das Gebäude ist Der fertig! Drecksack wollte mich abstechen. Neuen Ork-Bogenschützen! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Sie greifen uns Der an! Drecksack wollte mich Wir werden abstechen. fertig! Zuhören! Los! Bogenschützen! Wir kümmern uns um sie! Seid ihr bereit? Achtung, Bogenschützen! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Wird gekämpft! Der Drecksack wollte mich abstechen. Bogenschützen! Ich lass mir gar nichts befehlen von Für stinkigem das liedlose Morgulraten. Auge! Bogenschützen! Zerstört es! Wir greifen an! Noch ein Angriff! Seid ihr bereit? Der Drecksack wollte mich abstechen. Orks! Furtenberg. Weiter so! Hoch mit euch, ihr Maden! Nicht noch schlimmer als die Alten! Öffnet die Tore und Ich lass mir gar nichts befehlen. Macht euch bereit! Furtenberg. Spannt eure Bögen! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Ja, schickt uns frische Orks! Furtenberg. Sie wollen unser Schlachthaus zerstören! Achtung, den neuen Ork-Bogenschützen was zu tun! Seid ihr bereit? Bleibt wachsam! Bogenschützen! An die Arbeit! Jetzt wird gekämpft! Noch eine Ork-Horde kommt aus der Grube! Da ist noch einer! Wir wären dann fertig! Wir werden angegriffen! Lasst keinen am Leben! Macht euch bereit! Macht weiter! Sie fallen über wird unsere gekämpft. Großwaffe her! Die Ork-Bogenschützen Bleibt wachsam! Worauf wartet ihr noch? Seid ihr bereit? Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Verschwendet keine Zeit! Furtenberg. Das gehört mir. Ich lass mir gar nichts befehlen. Jetzt wird gekämpft! Macht euch bereit! Orks! Macht keine Gefangenen! Schützen was zu tun! Spannt eure Bögen! Sie wollen Das unser gehört Schlachthaus mir. zerstören! Bleibt Neue wachsam! Gebäude ist fertig! Furtenberg. Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Ich lass mir gar nichts befehlen. Schützen sind da! Pfeile bereit machen! Noch eine Der Ork-Horde! Drecksack wollte mich abstechen. Peitscht sie! Verschont niemand!
euch kampfbereit. Sie fallen über unsere Rohstoffe Seid ihr her. bereit? Ja, stopp Bleibt mit ihnen! wachsam. Spannt eure Willen. Er greift an! Sie kommen von überall. Weiter! Seid ihr bereit? Das Katapult! Die Peitsche spricht. Du, hierher! Forkenberg. Macht euch Nur bereit! wie die Orks aus der Grube strömen. Orks! Erledigt sie! Verteidigt das Schlachthaus. Aufpassen! Der Drecksack wollte mich abstechen. Forkenberg. Achtung, Bogenschützen! Seid ihr bereit? Hoch mit euch, ihr Maden! Hey, habt ihr das gesehen? Ich Forkenberg. werde sie leben. Aufpassen! Wimmelt es von Bewegung! Feinden. Das neue Gebäude ist fertig! Noch Vernichtet eine sie! Orkhorde kommt aus der Grube. Bleibt wachsam! Ah! Der Drecksack wollte mich abstechen. Tötet ihn! Forkenberg. Das gehört mir. Macht euch bereit! Hoch mit euch, ihr Maden! Wie gerufen. Ah, eine neue Horde. Bleibt wachsam! Wer ist denn Seid ihr bereit? bereit? Schlachthaus zerstören. Los, macht schon. Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulrat. Für das lidlose Auge. Forkenberg. Bogenschützen! Der Drecksack wollte mich abstechen. Schickt uns frische Orks. Sie weichen zurück! Greifen an. Aus dem Weg! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Noch ein Macht Angriff. euch bereit! Hoch mit euch, ihr Maden! Macht euch kampfbereit! Ich lass mir gar nichts befehlen. Aufpassen! Bewegt euch! Weiter, weiter! Macht euch bereit! Forkenberg. Seid ihr bereit? Hoch mit euch, ihr Maden! Bewegt euch! Kommt schon! Diese neuen Der Drecksack wollte mich abstechen. als die Alten. Ihr seid zu langsam. Der Drecksack wollte mich abstechen. Mit sie nieder. Aufpassen! Attacke! Forkenberg. Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Forkenberg. Das gehört mir. Wer ist der Nächste? Ich lass mir gar nichts befehlen. Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Forkenberg. Kommt wie gerufen. Tötet Für ihn. das lidlose Auge. Unser Macht euch Schlachthaus bereit. zerstören. Weiter, weiter! Hoch mit euch, ihr Maden! Ich lass mir gar nichts befehlen von stinkigem Morgulraten. Los! Das gehört mir. Ich Forkenberg. werde sie leben. Tötet Mit ihn. sie nieder. Forkenberg. Mit ihm sind wir bald fertig. Vorwärts! Der Drecksack wollte mich Den abstechen. neuen Ork-Bogenschützen was zu tun. Bilden. Zuhören! Das gehört mir. Der Drecksack wollte mich abstechen. Lauft! Der Feind Das greift uns gehört an. mir. Macht euch bereit! Eine neue Horde Orks. Jetzt wird gekämpft! Macht euch bereit! Zuhören! Hier. Vernichtet zum Bogenschützen! Du da. Zuhören! Bleibt wachsam! Diese neuen Ork-Horden Jetzt wird riechen noch gekämpft. schlimmer als die letzten. Bereit. Hier. Vorwärts. Spannt eure Bilden! Achtung, Bogenschützen! Bereit. Lauf. Seht nur, wie die Orks aus der Grube Bleibt wachsam! strömen. Weiter, weiter! Wimmelt es von Feinden. Macht euch Sie bereit! fallen über unsere Rohstoffe her. Los. Zuhören! Bewegung! Das neue Gebäude ist fertig! Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen. Jetzt wird gekämpft! Da ist ihr Lager. Bleibt wachsam! Hierher! Orks über Orks. Jetzt wird gekämpft! Bleibt wachsam! Hoch mit euch, ihr Maden! Zuhören! Wir werden hier nicht rasten! Jetzt wird gekämpft! Bewegung!
Vorwärts! Aufpassen! Bogenschützen! Da ist der Feind. Was sollen wir tun? Dieser Ort gehört dem Feind. Vernichtung! Wir werden angegriffen. Hier! Eine neue Horde. Bleibt wachsam! Schon! Lass die Peitsche knallen. Nach Saurons Willen. Jetzt wird gekämpft! Macht euch bereit! Bleibt wachsam! Marschiert! Der Feind. Seid ihr er kommt bereit? an. Bogenschützen! Die Orkbogenschützen sind da. Worauf wartet ihr noch? Los! Diese neuen Orkhorden riechen noch schlimmer Bleibt als die wachsam! alten. Achtung, Bogenschützen! Marschiert! Noch ein Angriff. Bogenschützen! Was sollen wir danach bauen? Wir wären dann fertig. Vorwärts! Uns an! Da ist ihr Lager. Haltet eure Stellung, ihr Maden! Wir haben auf euch gewartet, Feinde Bogenschützen. Aufpassen! Kommt schon, Orks! Ja, schickt uns frische Orks. Macht euch bereit! Verschont niemanden. Marschiert! Weiter so! Wir werden angegriffen. Sie wollen unser Schlachthaus zerstören. Vernichtet sie! Gebt Auf den neuen den Weg! Orkbogenschützen was zu Seid tun. wachsam! Seht nur, wie die Macht Orks eure aus der Wilden. Grube strömen. Los! Orks. Sie greifen Hoch an. mit euch, ihr Maden! Sie fallen über unsere Rohstoffe Macht her. euch bereit! Bleibt wachsam! Das Gebäude ist fertig! Diese neuen Orkhorden riechen noch schlimmer als die alten. Für das lidlose Auge. Jetzt wird gekämpft! Sie greifen wieder an. Macht euch bereit! Bewegt euch! Das neue Gebäude ist fertig. Hoch mit euch, ihr Maden! Macht euch kampfbereit! Vernichtet sie! Bleibt wachsam! Eine neue Horde Orks. Nehmt sie nieder. Das Schlachthaus zerstört. Seid ihr bereit? Macht euch bereit! Sie greifen uns an. Kämpft aus dem Weg! Aufpassen! Worauf wartet ihr noch? Los! Jetzt wird gekämpft! Macht keine Gefangenen! Aufpassen! Da ist ihr Lager. Marschiert! Über unsere Rohstoffe her. Bleibt wachsam! Orks. Auf sie! Macht euch bereit! Das Gebäude ist fertig! Nieder damit! Zuhören! Wimmelte von Feinden. Bleibt wachsam! Hoch mit Alle euch, bereit ihr machen. Maden! Beeilung! Macht euch bereit! Reißt es ein! Worauf wartet ihr noch? Kommt wie gerufen. Pfeile bereit machen! Marsch, Marsch! Kämpft! Seht nur, wie die Orks aus der Grube strömen. Bleibt wachsam! Der Feind! Macht euch bereit! Aufpassen! Zerschmettert sie! Noch eine Orkhorde kommt aus der Grube. Bildet Linien!
Mehr Truppen können wir nicht befehligen. Die Bogenschützen sind da. Das Katapult kommt wie gerufen. Markiert! Ich werde sie nehmen. Orks! Ich glaube, ich rieche den Feind. Bleibt wachsam! Jetzt wird gekämpft! Zuhören! Wir wären dann fertig. Schon! Ihr wimmelt es von Feinden. Los! Markiert! Verteidigt das Seid ihr Schlachthaus! bereit? Das Gebäude ist fertig. Das Reißt alles nieder! Tätscht sie. Ich werde sie nehmen. Wir werden angegriffen! Pfeile bereit machen! Bogenschützen! Jetzt wird gekämpft! Orks, zuhören! Sie wollen unser Schlachthaus zerstören! Macht euch bereit! Ja! Aufpassen! Sie greifen Was uns an! wartet ihr noch? Jetzt wird gekämpft! Hoch mit euch, ihr Magen! Bringt sie zum Schweigen! Bleibt wachsam! Macht euch bereit! Vorwärts, ihr lahmen Schnecken! Aufpassen. Lasst die Neue Peitsche Gebäude ist knallen. fertig! Aufpassen. Kommt schon aus! Kämpft! Aufpassen! Worauf wartet ihr noch? Schießt weiter! Macht euch bereit! Pfeile bereit machen! Weiter so! Der Feind greift uns an! Kommt schon aus! Kämpft! Macht euch bereit! Aufpassen! Macht keine Gefangenen! Hoch mit euch, ihr Macht euch bereit! Hier drüben sind Seid sie ihr auch. bereit? Hoch mit euch, Ein ihr Gebäude Magen! fertiggestellt! Bleibt wachsam! Was? Formieren! Aufpassen. Macht euch kampfbereit! Wir werden angegriffen! Markiert! Zurück! Gleich haben Das wir sie Gebäude besiegt! ist fertig! Dieser Ort gehört dem Feind! Lasst niemanden entkommen! Sauron ist in Gefahr! Das lidlose Auge. Der Feind greift uns an! Aufpassen! Seid ihr bereit? Aufpassen! Warum haben wir keine Rohstoffe mehr? Hoch mit euch, ihr Magen! Bleibt wachsam! Seid ihr bereit? Eine neue Horde! Kommt schon! Jetzt wird gekämpft! Wir werden hier nicht rasten! Orks! Hoch mit euch, ihr Maden! Da sind sie! Jetzt wird gekämpft! Kommt Sie schon! greifen uns an! Bleibt wachsam! Orkhorden riechen noch schlimmer als die alten! Ich werde sie nehmen. Orks! Hierher! Verteidigt das Schlachthaus!
Gebäude gehören dem Feind. Entsendet alle Truppen. Wir können nicht noch mehr Soldaten. Habt ihr das gesehen? Orks über Orks. Schiebt! Los, macht schon! Sie wollen unser Schlachthaus zerstören. Schlachtet alle nieder. Noch ein Gebäude fertiggestellt. Keine Gnade! Sie greifen uns an. Für das mietlose Auge. Entsendet alle Truppen. Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen! Ihr könnt sie leben. Weg hier! Lauft! Der Feind greift uns an! Aufpassen! Seht nur, wie die Orks aus der Grube strömen! Was jetzt? Jetzt wird gekämpft! Sie wollen unser Schlachthaus zerstören. Kein Mann vermag mich zu töten. Auf sie! Der Feind! Ja, schickt uns frische Orks! Die Bogenschützen sind da! Verteidigt das Schlachthaus! Seht nur, wie die Orks aus der Grube strömen! Der Feind! Der greift an! Mich zu töten. Diese neuen Orkhorden riechen noch schlimmer als die alten! Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen! Wir werden angegriffen! Auf sie! Bogenschützen was zu tun! Nehmt sie nieder. Ah, eine neue Horde! Den Wolfsschädel! Vermag mich zu töten. Lauf! Verliert keine Zeit! Der Feind! Diese Armee ist Auf schon sie! groß genug! Immer Marschiert! weiter! Aufwachen, ihr Faulenzer! Grant ist bereit! Seid bereit! Kommt schon! Los! Los! Der Feind greift uns an! Alles hört auf mich! Zerstört es!
Weht sie nieder! Sie greifen uns an! Sie weichen zurück! Weg hier, schnell! Weg hier, weg hier! Weht sie nicht! Vermag mich zu töten. Endlose Augen! Korken riechen noch schlimmer als die Alten. Weht sie nieder! Er will meine Peitsche. Sie greifen uns an! Schlimmer aus! Marschiert's! Seid ihr bereit? Seht nur, wie die Klingen! Was? Die Peitsche spricht. Los jetzt! Bogenschützen sind da! Wimmelt es von Feinden! Aufwachen, ihr Fauletzer! Ja, schickt uns frische Seid ihr Orks! bereit? Da ist ihr Lager. Fahrt eure Zeit. Immer weiter. Gebt den neuen Ork-Bogenschützen was zu tun! Mehr Truppen können hier nicht Einer der Nazgul ist gefallen! Sie wollen unser Schlachthaus zerstören. Das Katalog kommt wie gerufen! Sie greifen uns an. Der Feind ist in unserem Lager. Reißt sie in Stücke. Ja, schickt uns frische Orks! Diese Gebäude gehören dem Feind. Endlose Augen! Wir haben auf euch gewartet, Bogenschützen!